Könnte natürlich auch mal raufgehen. Aber eigentlich sind wir jetzt eh gerade dem dran. Was haben wir da? Vor allem weil es Level 27. Das Wunder. Ja, okay. Lass uns endlich wie Katzen Jesus gehen. Wir sind am Pier der Corinna. Bitte für gute Nachrichten. Der Zaubertrank funktioniert. Doch weil ich den Leuchtturmkristall verwendet habe, benötigt er eine Katze, die Magie verwenden kann. Barat. Sieht so aus, als ob ich nicht dafür in Frage komme, was? Ja, egal. Ich bin mir sicher, das Drachenblut würde Folgendes wollen. Auf dem Wasser gehen? Oh, yeah! Hervorragend! Stell dich in einen offenen Bereich und nimm dann diese Dosis. Du trinkst den Zaubertrank im Teströhrchen. Du hast auf dem Wasser gehen freigeschaltet. Ich bin so aufgeregt. Probieren wir es aus. Los, trau dich. Lass mich raten, es macht einfach mal zuerst Plutsch. Platsch. Plätsch. Nein. Oh, mein Katzengöttchen, du gehst auf dem Wasser. Weiter so. Platsch. Platsch, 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 platsch. Platsch, platsch, platsch. Na, das staunst du, was? Oh. Okay. Komm her, Fischi. Fisch, Fisch. Hey, erinnerst du dich daran, dass der Gouverneur ein Problem mit einem Seemonster hatte, das seine Boote zerbrach? Wie wär's, wenn wir ihm im Gegenzug einen Gefallen tun? Sehe ich nicht. Oh nee, aha, ich habe jetzt mal den Drachen selber. Ja, das Seeungeheuer nicht. Schon fast herzig. Ist doch herzig. Ah, ja, genau. Jetzt auf was an. Oh, Magie Effizienz. Hey. Oh, was schon mal probieren? Bier habe ich gesagt. Das Seeungeheuer soll Boote zerstören? Das da? Ja, klar, lass uns zurückgehen, gehen und ihm die Neuigkeit sagen. Sehen wir mal. Gouverneur, das Seemonster wird jetzt keine Boote mehr kaputt machen. Das habt ihr gut gemacht. Wir sind jetzt fischige Freunde. Nehmt dies als Belohnung, kommt jeden Zeit wieder. Gouverneur. In Ordnung, Katzkollega, töten wir jetzt erstmal einen Drachen. Da war ja noch was. Ich habe jetzt das Seeungeheuer. Mal, ich werde es vielleicht doch nicht anschauen. Tschüss! Ha! Ha! Verarscht! Ui! Ah, tschüss! Ui, ui, ui. Na? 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 Ich kauf Wasser durch, kannst du auch an Land? Hä? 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 nicht. Aber ich lasse ihn. Habe immer gerade so. Und jetzt einfach irgendwo überall quer. Nice. Mein Boot hat das Auto, aber das ist natürlich schon nochmal interessant. Der. Irgendwie nicht gerade unbedingt Bock auf ihn. Let's go. Let's go. Das ist relativ anfällig gegen Feuer. Ja, ich bin blöd. Ich glaube, das ist. Ja, trocknet aus und dann Maus. Sammeln, was es zusammen gibt. Der Halbzeit. Ja, noch mehr Magie das mal, oder? Ja, drückt raus. Kleines Kätzchen. Mit Flügeln. Scharfen Zähnen. Halt dich nicht, du, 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 du. Du, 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 du. Sind schon ein bisschen anstrengend. Zum Teil ein bisschen pushen. Als das sogar als nächstes. So etwas wie die Ausweichrolle für größere oder weitere Lauf interessant. Manchmal langt sie genau knapp nicht mehr aus dem Bereich rauszukommen. Au, vor allem aua. Ja, heil du dich, ich heil mich. Wir heilen uns. Naja. Ja, blöd. Ne. Ja, warte. Dann machen wir vier und dann hinter machen. Und dann haben wir vier hinter und dann Hauer hinter machen. Heilen. Ausweichen, jetzt dürfte eigentlich anlegen. Leg dich hin. Wir haben es geschafft. Wieder hat eines ins Wasser gebissen. Wasserflügel. 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Checkboard. Level 30. 31. 31. Gut, nur noch ein Drache übrig. Zu den Wachtürmen. Ja, aber ich glaube, das ist sogar ein bisschen eher später wieder, weil 31 jetzt schon wieder zum nächsten, oder was? Kann man schauen. Andererseits wird mir jetzt dort oben reizen. Im Norden, die Quest. Zum Schauen. Genau, Schwert. Schwertchen. Sind geil. Jetzt so. Aber frag mich, wenn ich sie aufwerten kann, wie und wo? Weil so unaufgewertet bringen sie mir, ich kann jetzt nicht sagen gar nicht, aber überhaupt nicht. Da kann man zuerst offen. Geht ja jetzt schnell, wenn man nicht überall muss durchlaufen. Na, ich siehst 25. Die fehlenden Seiten. Damit habt ihr ja zahle enorm Menge an Gold, 150 es kreisen. Für sachdienliche Informationen über die Drachenblüte. Lara Kara Loft und nicht Lara Croft. Warte mal kurz, bist du nicht das Drachenblut, von dem alle gerade herumschnurren? Ich bin Kara Loft, eine Archäologin. Du musst mir helfen, den Drachenblutschatz zu finden. Drachenblutschatz? Ha, was, wo? Du kannst ihn dir allein krallen, echt. Ich bin nur an seiner Geschichte interessiert. Besonders eine bestimmte Drachenblutabstimmung interessiert mich. Ich interessiere mich für dich. Kara zeigt dir ein altes Buch. Dies hier gehörte einem der ersten Drachenblüter, deinem Vorfahren. Es wird uns zum Schatz führen, doch es fehlen eine Reihe von Seiten. Wenn das Buch alt ist, hat es wahrscheinlich einen starken Geruch. Leih uns das Buch und wir werden diese Seite finden. Okay. Okay. Diese Eulen im Walde liegen jetzt schon so balde. Da liegt eine Seite auf dem Boden. Da, do, da, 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 do, da, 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 de, da, do. Das macht überhaupt keinen Sinn. Gehen wir erstmal weiter. Tötet das verbotene Reich. Die neu? Nein. Was ist das für eine Heal? Haus doch mal zuerst Heal oder was? Alter, was sind der denn? Heal Kranke. Hauptsache zuerst Heal. Ah, mit einem bunten Hemd. Mu Ruinen. Ein Monument schauen wir eine Inschrift an. Historiker glauben, die seltsamen Statuen, die überall auf dem Land verstreut sind, zeigen, wie die alten Meister ausgesehen haben. Ja klar, wir sind irgendwo eine andere. Ja, wahrscheinlich. Ja. Und schau hier am Heiler zum Kranken. Oh, wow. Oh, wow. Gefällt mir. Ich muss unbedingt den Heal erhöhen. Es ist in der Fledermaushöhle. Wir können nicht suchen, wenn all die Monster um uns herum sind. Lass mir rot, ich muss alle töten. Besiegen wir erstmal alle im Inneren. Interessant. 30. Aber die Quest war 25. Ja, ich bin 31 Dings. Aber da kommen wir überall raus. Wenn der gerade angegriffen wird. Nein, hab schon. Oh, wow. Das war dumm. Menge an Gold, ja. Wahre Kraft. Ja. Okay. Was? Aha, ja, aha, okay. Ah, das Buch. Oh, interessant. Das war. Dum, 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 dum. Ja, Seite da. Aha, ja. Ah, Höhli. Ah. Nein. Die hat sich gelohnt. Löchrige Höhle. Bananen, alle im Hintergrund besiegen. Level 30. Jetzt sammeln, sammeln, sammeln. Oh, nö. Die auch noch. Also ich kann ja auch ein bisschen das so ist es nicht. Sie verlieren ja relativ schnell ihr Interesse. Meistens. Ja, also mehrere Gegner sind dann schon mal ein bisschen fordernder. Das langt. Haha. Was machst du jetzt? Okay. So eine Wollmaus, Schwein, Affe, Giraffe. Die Wollmausschwein. Das Wollmausschwein. Da kenn ich schon nicht. Oh, 32. Und dann schauen wir grad mal schnell da rein. Ninja-Klinge. Ich mein, dünne Messer. Mal anschauen, wird aber nicht sein, ja. Ist ein bisschen komisch, ich gehe jetzt noch mal schnell in den Inventar. Also, man hat ja so eine Hauptwaffe meistens. Wie jetzt bei mir jetzt momentan die Axt war, ich glaube, die dritte Schwert gehabt. Aber die anderen Waffen sind ja irgendwie alle ein bisschen nachher unnütz, weil es geht unmengen lang, bis ich so etwas wieder aufwerte, und dann muss ich es ja eh mit den Kisten in der Schmiede nur die kaufen für, was sind's, 500 Gold. Und dann muss ich mal zuerst Glück haben, dass es überhaupt wieder Ninja-Klinge drin hat. Und das jetzt alles so aufzuleveln, dass ich sage, ja hey, die wollte ich jetzt ausrüsten, ist ein bisschen schlecht gemacht, sag ich jetzt mal, weil es bringt's einfach gar nicht, die jetzt zu haben. Es Unmenge an Gold mal ausgibst, nur um vielleicht die mal dann mal zu besser haben. Ich meine, es kann ja alles, kann es alles drin haben, Rüstung auch. Ich weiß nicht mal so. Dann hast du mega Auswahl, dass alles kann besser sein. Ich weiß jetzt nicht, ob mir jetzt, ja, wenn ich jetzt sage, hey, den Stab brauche ich nicht, ob ich dann einfach den verkaufe und dann so wieder die Würfelchance, sag ich jetzt mal, verniedrige. Also die Chance, dass es dann wieder so etwas trifft, dann macht es vielleicht dann wiederum Sinn. Aber sonst ist es ein bisschen schade. So, jetzt schaust du noch. Nein, das ist mir gerade ein bisschen aufgefallen. Also auch das letzte Mal eigentlich schon, aber zum mal angesprochen zu haben. So, wie waren die? Auch mitmachen? Aua. Das waren die. Blöde. Mit ihnen blöden Ballen. Dafür sehr effizient. Ja, blöde Falle, die immer machen. Schnell warten, bis das Schild ein bisschen aufgeladen ist. Nur zum wieder gerade eh verlieren. Mit Ansage. Du hast 3 Seiten. Ah ja, du liest 3 Seiten. Sie machen all keinen Sinn. Vielleicht weiß Karam etwas. Da eine. Also eben, da hat es auch. Das ist jetzt wieder Ninja Robe, dann wird das ein bisschen verbessert, oder die habe ich sogar noch gar nicht gehabt. Doch, doch. Aber ja, bis die mal dann das Level hat, wo etwas taugt, ist es halt sehr blöd. Dann hast du eine Rüstung, die halte ich im Optimalfall bis zum Schluss vielleicht. Oder bekommst du wirklich mal etwas aus einer Quest oder aus einer Kiste, wo wieder gerade dann besser ist. Ich weiß gar nicht, was das für Loot ist jedes Mal, ob die Kiste sich auch ein bisschen an den Instanzen angleicht, aber anscheinend ja nicht. Das war jetzt eine 30er Instanz gewesen und wir ja trotzdem. Was heißt die? Die ist ja noch 5, Level 5. Eben, das ist ein bisschen komisch gemacht. Ich hoffe, im zweiten Teil ein bisschen besser gelöst. Und da? Aha. Gut, vergessen. Eisplatte. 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 Kann ja. Hey, Moment. Aha. Gefrorene Tatze. Oh. So, ja, zu klarer Luft zurück. Du gibst die Seiten an Clara. Sieht so aus, als ob du auch nicht weißt, was das bedeuten soll. Ja, ich versuche, es herauszufinden. Danke dafür. Wir machen echte Fortschritte. Ja, so etwas gelob ich mir. Wieder meine Metallunterhose, die ich eh aufhabe. Und somit könnte ich sogar. Ja, da haben wir jetzt die nächste Quest. Nein, 4875 haben wir erst. Aber demnächst. Jetzt erst nochmal schnell.